ARD Text im Auftrag von Funk Keine Drogen drin, sie haben nichts zu befürchten Hast du Lust, zehn Riesen zu verdienen? Drogenhandel? Kein Drogenhandel, das ist Schmuggel Ich allein über die Grenze, Alarmglocken Aber Familien? Hi! Da sieht keiner näher hin, also musst du meine Frau sein Ich hab so ein Hirn hier aus meinem Haus engagiert Und ein kleines Gossenluder Kenny, deine neue Schwester Ich wollt immer so eine Schwester Entferne das von mir Wir geben uns einfach wie die quietschsaubere grundamerikanische Familie Das ist mein Sohn, Kenny Miller Und meine zauberhafte Tochter Casey Casey, Herrgott Hola, ich soll hier ein kleines bisschen Gras abholen Das ist kein kleines bisschen Ich bewege hier genug Gras, um jeden verdammten Kiffer auszuknipsen, Mann Gehört das auch zu deinem Plan? Ihr Leute könnt heute Nacht mit den Fitzgeralds kämpfen Wenn du so lang verheiratet bist wie wir, willst du die Sache ein bisschen schärfen Ich hab noch nie eine andere Frau angefasst Damit könnte ich leben Dann wollen wir mal swingen Boah, ja Und los geht's Ich steh voll auf deine Familie Ich weiß es Ist das eine Broker? Die sind ungewöhnlich Das ist ein großer schwarzer Penis Das ist ein Skateboard Ein Skateboard, toll Natürlich Große schwarze Skateboard Wir haben einen internationalen Drogenhändler bestohlen Wir stärken das alle als Familie Wir sind nicht mal eine richtige Familie Meine Frau ist nur eine billige Stripperin Okay, beweis es Etwas Respekt, das ist deine Mutter Auf uns wurde geschossen Los, los, los Kenny wurde von der Tarantel gebissen Ich kann meinen Schnippel nicht spüren Entspann dich Wie wär's mit etwas Mucke? I seen a rainbow yesterday But too many storms have come and gone Leaving a trace of not one God giving me Is it because my life in ten shades are great I pray I'll ten fade away Sound and praise him for the sunny day Don't go chase anyone Let's do it Good Good Buddy Good Good Kevin Wow Bo Big Be show The Big Bo Hawaii Big Wow